Unerkannt durchs Urlaubsland, so liebt uns der Einheimische. Im klassischen Touristenoutfit können Sie höchstens ein paar Beuteltiere beeindrucken. Wollen Sie bei den Einheimischen Punkten, müssen Sie sich schon etwas mehr einfallen lassen. Oh, it's very nice hier in Australia, in so Optik. I like this. Nicht schlecht. Optik gelungen und eine gewisse Sprachbegabung ist ebenfalls vorhanden. Mal sehen, ob es mit der Kontaktaufnahme klappt. A nice English-speaking country, Australia. I like it. And the nice girls. Hello. Hi, good day, mate. How are you doing? Not too bad, I guess. Oh, please speak English. Das soll Englisch sein? Nicht ganz. Die Aussies sprechen einen Dialekt. I do. I speak Australian. Don't you feel hot in your big trousers? I think we should go to jump on a billabong, should we? Hä? Billabong? Ganz einfach gemeint ist ein See, ein Teich. Ein Tümpel. Yes, I can't understand you. Eltrige Bier. Ah, you mean a stubby, hä, don't you? Hä, stubby? Na klar, stubby ist in Australien eine Flasche Bier. Tja, Pech gehabt. Einladung zum Baden verpasst. Verabredung zum Bier auch. Oh-oh. Oh-oh. Musik Musik